Fahrt von Siljan nach Arnbach Linksabzweigung bei der Brücke in Arnbach Forststrasse zur Leckfeldhütte Querung der Zuflüsse des Frauenbaches Die Zuflüsse des Frauenbaches Blick nach hinten zur Leckfeldhütte Milch toothpaste Kaceda Zuflüsse des Frauenbaches Schilders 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 Rechts hinten das spätere Raddepot. Abstecher zum Saturn. Wanderung zur Siljana Hütte. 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 Blick zurück Siljana Hütte. Der Weg zu den Kriegsbefestigungen auf italienischer Seite. Das ist richtig gut. Pfad zum Heimkehrerkreuz. Rechts gut sichtbar, der Pfad ins Tal. Kreuzung mit dem Pfad ins Tal. Die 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 Pfad ins Tal. Das Heimkehrerkreuz mit Glocke Blick nach Cillian Das Heimkehrerkreuz mit Glocke Blick zum Helm im Schatten Das Füllhorn Der Aufstiegspfad Straße von der Leckfeld am Cillianer Hütte Der grüne Sattel Downhill nach Cillian Rechts der Leckfeldstraße folgen Das Gschwendner Wegekreuz Das Gschwendner